Na, Freunde, bereit für neue Abenteuer mit diesem seltsam aussehenden Flugroboter? Na dann los. Wer ist denn der grüne Wicht? Hey. Er spricht, Trappo spricht. Ich bin der beste Mechaniker aller Zeiten. Naja, da sage ich jetzt mal nichts dagegen. Guck mal, Trappo, der grüne Kerl hier hat mir geholfen, dich zu reparieren. Also sei ihm dankbar, verstanden? Pah, dieser Wicht. Also gut, vielen Dank, dass du dabei geholfen hast, mich zu reparieren. Reicht das? Unverschämt wie eh und je. Also wirklich. Wie sprichst du mit deinem Lebensretter? Sei ein guter Roboter und hilf mir. Unser Freund hat nämlich Arbeit für dich. Pah, das ist mir doch egal. Ich rede, wie ich will, und basta. Boah, das ist genau wie seine Artgenossen. Ich lasse mich doch nicht von so einem Wicht herumkommandieren. Fall, kannst du ihm mal Manieren beibringen? Gebieter. Es ist möglich, den herabgestürzten Windradpropeller für das große Windrad mit der Aura-Suche zu finden. Cool. Jetzt müssen wir bloß noch wissen, welches Gebiet das ich muss. Er ist jedoch zu schwer, um ihn in der Tasche hierher tragen zu können. Was, echt? So groß sah er gar nicht aus. Wie? Was? Oh. Wieso freut das jetzt plötzlich? Fei, die, Fei, oh, verehrte Fei, wie kann ich euch dienen? Was, der kennt Fei? Sehr wohl, verehrte Fei. So schwer es auch sein mag, für euch trage ich es bis ans Ende der Welt. Okay. Jetzt weiß darauf auch nicht zu antworten. Das erste Mal, dass Fei sprachlos ist, hey. Leute, diesen Part müsst ihr euch merken, das wäre Part 39, wa? Das Highlight. Das könnt ihr doch nennen, die sprachlose Fei. Das gibt garantiert viele Aufrufe. Gebieter. Gebieter. Mit Hilfe des Roboters ist es möglich, den Windradpropeller aus dem Erdland hierher zu transportieren. Ja, Mann, auf die Idee wäre ich auch gekommen. Gibt es nun auf die Suche nach dem Propeller? Die Frage ist bloß, wo ist der? Welches Gebiet muss ich? Also ich helfe dir, grüner Wicht. Trag die verehrte Fei, wenn du mich brauchst. Frag die verehrte Fei, wenn du mich brauchst. Ich kann ihre Gedankenwellen aufspüren. Bitte die verehrte Fei, mich zu rufen, wenn ich etwas transportieren soll. Wie findest du eigentlich die Sachen, die um die Wolken gestürzt sind? Praktisch günstig gut? Vielleicht hilft dir unsere schuldige Wahrsager da drüben. Er sieht aus wie ein Hohlkopf, aber sein Vorsagen ist meistens kein... Ach so, wie finde ich es? So. Ich dachte, wie empfinde ich es? Aber gut. Zelda können wir jetzt nicht mehr finden, die ist irgendwie weg, wie auch immer. Nix sehe ich. Überhaupt nichts. Gut. Geh mal zu der alten Schrapnelle. Ach nee, ist ein Kerl, oder? Dein Schicksal! Ja gut, nochmal 10 Rubine. Blö. Wollen wir etwas wissen? Schätze. Schätze also. Nun, ich selbst habe noch nie einen Schatz gefunden. Und mit dem auch sei, meine Augen sind alles, dann wage ich nun den Blick in die Kristallkugel. Umsala. Ui, oh, ich sehe es ja. Ich sehe es ganz deutlich vor mir. Was denn? Ein Wald, ein Wald, ein Land voll Sand, ein Feuerberg und dazu zahlreiche Monster. Dankeschön. In den Gebieten war ich bereits. Monster sind doch keine Schätze. Dann haben wir einen Wald. Der Wald, ich sehe ihn deutlich vor mir. Du kannst Vogelfedern und Bienenlarven finden. Fallen keine Vögel in deinem Netz, um an die Vogelfedern zu gelangen. Bienenlarven hältst du? Ja, gut, das weiß ich. Ja. Während einer Prüfung. Finsterhalbmonde? Ja, die brauche ich ja. Was, Prüfung? Wieso Prüfung? Was? Im Wald von Faerûn gibt es Finsterhalbmonde bei einer Prüfung? Was zum Henker? Okay, gut. Haben wir jetzt auch geklärt. Wieder mal hilfreiche Fußpilz gewesen, aber egal. Ja, ich frage mich jetzt trotzdem, wo zum Henker ist dieses Propeller-Windrad-Dingsbums hier abgeblieben? Ich meine, rein theoretisch müsste ich es ja jetzt mit Aura-Suche finden können, weil ich habe 3 Gebiete, in die ich gehen könnte. Jetzt mal rein von der Logik her betrachtet, müsste es doch im Wald von Faerûn sein. Finde ich schon was? Nee, überhaupt nichts. Doch, da ist es! Im Land von Eldin? Echt? Tatsächlich. Also Freunde, ab nach Eldin. Oder wohl eher zurück nach Eldin, wa? Und juhu! Komm herbei! Kazooie! Wow! Das war knapp. Fast in die Insel reingebrettert, hey. Das hätte Kopfschmerzen gegeben. Die Karte sagt soweit eigentlich nichts, aber ich nehme es einfach mal an, dass es wirklich der Vulkan Eldin sein soll. Die Frage, die ich mir jetzt allerdings stelle, ist, wo soll ich überhaupt landen? Ich habe ja schon viele Vogelschatten aktiviert, will sogar fast behaupten alle, die ich soweit aktivieren konnte. Und ich schätze mal, ich kann vor der Landung nicht die Aura-Suche einsetzen, also habe ich ein kleines Problem. Ah ja, springe ich mal ab. Land von Eldin, ich komme. Ganz genau das habe ich gemeint. Wo soll ich jetzt anfangen zu suchen? Tempel, Vulkan, Vulkan Osten. Na, ich nehme mal hier. Ja, am Anfang. Back to the root. Gut, dann hätten wir das geklärt. Wow! Ah, habe ich völlig übersehen. Okay, das hat er selber ausgelöscht. Hoffe ich zumindest. Ja, der ist doch da oben. Okay, Freunde. Ne, da ist nicht, da ist da oben, wa? Ganz oben. Dann teleportiere ich mich mal schnell dahin. Ins Wolkenmeer reisen. Und dann ganz nach oben. Woohoo! Kehrtwendes! Und runter da! Kommt jetzt etwa Barto nochmal hinterher geflogen? Nee, Gott sei Dank. Der bleibt fürs erste Mal im Wald von Phyrone. Ah, die Gebiete sehe ich gerade auch noch. Nice, nice, okay. Vulkanaufstieg, Vulkan Osten, ich nehme mal Tempel am Vulkan. Ja, aber sowas von. Sind die Gegner auch wieder da? Natürlich, sie sind auch wieder da. Egal, die können mir gerade gestohlen bleiben, dann müssten die hier auch wieder da sein. Aber hallo. Mal kurz graben. Wow! Das war ein Fehler. Aber sowas von. Wo ist jetzt das Teil? Wie jetzt? Brauche ich auch noch Bomben? Ja, eine hätte ich noch gebraucht. Sehr schön. Okay. Gehe ich mal hier runter. Juhu! Da ist es ja! Untersuchen! Dieses Objekt scheint der gesuchte Windradpropeller zu sein. Es ist möglich, den Roboter zu rufen, um ihn abtransportieren zu lassen. Sagt den Roboter rufen? Na klaro. Komm herbei. Alter Falter, ist der schnell, ey. Das ist schneller als Kazooie. Aber war das echt schon alles hier? Das kann ich mir nicht vorstellen. Da muss noch irgendein Kampf oder sowas kommen. Verehrte Fei, ihr habt mich gerufen. Das hier soll ich abtransportieren. Du kleiner Wicht, du stehst im Weg, grüner Wicht, mach gefälligst Platz. Na, nö. Bin mich ein bisschen respektvoller, klar? Verstanden, ich warte oben auf euch beide. Bis später. Bzzz. Ja, dann gehe ich auch mal zurück, wa? Und den Propeller an seinen Platz bringst. War das echt schon alles, Freunde? Kein Kampf so mehr? Mal kurz gucken. Heiß. Ohne Scheiß, das ist mir zu heiß. Müsste eigentlich hochkommen. Gut. Zurück in den Wolkenhort. Ehrlich gesagt ein bisschen zu biedig, aber okay. Ins Wolkenmeer. Oh ja. Gut gemacht, Kazooie. Achso, der ist hinter mir. Wollte gerade sagen, was macht denn plötzlich der kleine Roboter da, aber das ist ja nur... Moment, wie ist das Viech schon wieder? Ah Mann, ich hab den Namen wieder vergessen. Tag oder so, oder? Oder Tango? Nee, nicht Tango, wow. Und ich kann den Vogel wieder mal nicht steuern. Das ist doch schon. Also, seht ihr das? Ah, der ist genauso schnell wie mir. Wenn nicht sogar noch schneller. Okay, jetzt muss irgendwas passieren. Knall ich mich jetzt gerade einen ab, oder was? Nee, doch nicht. Komm schon. Du kleiner Wicht. Komm her. Gut, da ist er ja. Die Lieferung ist da. Ein praktischer Windradpropeller. Bitte sehr. Rufen Sie das halt wieder, wenn es etwas zu transportieren gibt. Für die verehrte Fi fliege ich bis ans Ende der Welt. Okay, Fi ist also doch eine größere Nummer, als ich dachte. Oh, ist das nicht der kleine Roboter von unserem Doruko? Doruko, Mann, wie kommen die Entwickler bloß immer auf diesen Namen? Ich glaub's nicht. Das ist doch unglaublich. Du hast also tatsächlich den Windradpropeller aus der Welt unter den Wolken geholt? War dieses ganze Gerät von Dorukos Ahnen am Ende wirklich wahr? Ich fass es nicht. Da wird der Wolkenvogel in seinem Nest verrückt. Aber gut, ich kann ja mal versuchen, das Windrad hier zu reparieren. Wolkenvogel im Nest verrückt, ja. Das hier hin und das dorthin, dann noch hier, du lulu. Das ist schon ein richtiger Rap, hey. Das sollte es gewesen sein. Das sollte es gewesen sein. Wenn du den Propeller dazu kriegst, sich zu drehen, kannst du das große Windrad wohl jetzt ausrichten. Genau. Oh, so ein Ärger. Meine Frau hat mich gebeten, den Schrank in unserem Haus zu reparieren. Dann mach dich mal auf den Weg, Alter. Dann bis später, Michael. Ja, okay. Seltsamer Typi. Ja, ist auch erledigt. Bringen wir den noch zum Rotieren. Ja, ein bisschen die falsche Richtung zwar, aber okay. Und sonst, Leute, wie geht's auch so? Ein bisschen langweilig, wa? Das muss es gleich gewesen sein. Okay. Link, was soll das? Na? Bravissimo. Und jetzt? Na klar, durch dieses bisschen zusätzlichen Wind wurde jetzt das hier ausgelöst. Ja, ihr wollt mich wohl verarschen, oder? Das glaubt mir doch keine Sau. Naja, egal. Was soll's uns kümmern, oder? Hauptsache ist, es funktioniert einfach und wir kommen weiter. In der Hauptstory natürlich. So, noch irgendwelche Sidequests zu lösen oder so. Nachts muss ich nochmal hin, das weiß ich. Aber es gab sonst noch irgendwas, was ich gerade nicht mehr weiß. Ist mir gerade scheißegal. Gut, dann hoch da. Jo. Yep. Und nochmal. Juhu, juhu. Endlich bin ich oben. So. Das heißt, der Spiegel war. Spieglein, Spiegel an der Wand. Wer ist der hässlichste im ganzen Land? Natürlich, wer ist der mutigste im ganzen Land? Dachte gerade, Feier hat sich gemeldet. Okay. Das Vogelsymbol. Wieso stehe ich jetzt plötzlich nicht mehr in der Mitte? Siu, siu. Okay, Fi versucht zu singen, was überhaupt nicht richtig klappt, aber egal. Das sieht aus wie mit offenem Mund. Und sie geht richtig ab, hey. Gut gemacht, Fi. Was ist denn jetzt los? Hier ist wieder neu ausgerichtet. Okay. Was ist denn jetzt los? Was ist dicke Wolkengebilde da? Oh. Was soll jetzt da zum Henker sein? Gebieter, ich spüre, dass ich am Ende dieses Lichtstrahls Hinweise zu den drei Flammen befinden. Ich würde daher empfehlen, ihn näher zu untersuchen. Mach ich, Fei, mach ich. Das mache ich mit dem Wolkenvogel, Freunde. Was sagt die Zeit? Wir sind noch gut dabei. Juhu! Link, loslassen. Nein, nicht den Ding nehmen. Einfach nur loslassen. Komm schon, Kazooie, wir haben was zu erledigen. Ja! Wo ist jetzt der Lichtstrahl? Die Kuppel ist da hinten, alles klar. Komm schon, Kazooie, Turbo-Tempo! Sturzflug! Ein kleiner Ruckzuckieb. Ja. Okay, genug von Pokémon-Attacken. Nein, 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 seid ihr denn verrückt? Wow. War noch einer? Ihr haltet mich nicht auf. Ja doch, die wollen nicht, dass ich durchkomme. Spinnt denn ihr? Ich komme auch so durch. Bin fast da. Und schon bin ich da. Was zum Henker ist das für ein Ort? In der Sturmwolke, okay. Was sind das für Viecher da? Oh oh. Uah! Die sind mir nicht freundlich gesinnt. Gesungen, ja, nicht gesungen, nein, gesinnt. Wow. Was sind das für dämliche Viecher? Weg hier. Da vorne muss etwas sein. War nicht schon wieder. Ihr seid mir zuwider. Wow. Okay, spring mal ab. Juhu. So, und jetzt? Was ist denn das hier? Gebieter, ich habe dir etwas zu berichten. Diese Insel ist mir bekannt. Und woher? Man nennt sie die Stätte der Lieder. Die Göttin selbst hat diesen Ort für dich geschaffen, Gebieter. Was? Extra für mich? Wow. Die hat extra eine Insel für mich erschaffen. Mir ist jedoch nicht bekannt, wie das Erreichen des Turms möglich ist. Ich empfehle dir, die Umgebung nach einer Möglichkeit zu untersuchen. Okay. Steht hier so Schönes. Tritt das zentrale Podest vollständig in die Brücke und betritt die Stätte der Lieder. Nö, geht's noch einfacher? Na, mal gucken, wie sieht's denn jetzt eigentlich aus? Okay, noch überhaupt nichts. Was sind das für dämliche Viecher? Die sehen aus wie fliegende Tausendfüßler, genau. Wieso kann ich da rüber? Gibt es vielleicht noch Drohnen oder so etwas? Was sagt denn die Karte? Ah, jetzt bin ich hier hinten. Oh, tatsächlich, ey. Hier können sich später noch Drohnen aufhalten. Das ist ja mal krass, wa? Was soll das für ein Gebilde sein? Also, jetzt kann ich mal bewegen, wa? Toll, bringt mir das überhaupt etwas? Egal, erstmal das Teil hier schieben oder ziehen. Was kann ich damit machen? Okay, bewegen jetzt. Hm. Bin ich doch eigentlich schon mal ein Stückchen weiter, wa? Irgendwie muss ich den noch... Hm. Na, mal kurz gucken, wa? Ich kann diese Kristalle hier aktivieren. Passiert eigentlich sonst noch was, wenn ich das mache? Also jetzt, dass der mittlere sich nicht bewegt, oder was? Das wäre eigentlich das Ziel. Ah, falsche Seite. Tatsächlich bewegt sich jetzt nicht. Jetzt habe ich ihn quasi fixiert. Cool, was? Komm schon, Nick, nochmal! Hä? Nö, Link, was soll das? Ah, geht doch. Hm. Das reicht noch nicht ganz, wa? Verdammt. Okay, ich komme zwar auf die Insel rüber, aber... Ich muss da hoch, wa? Doch nicht? Brauche ich den Pfad da hinten überhaupt noch? Hm. Na, ich riskiere es mal, wa? Wo? Gibt es hier irgendeinen Eingang oder so etwas? Okay, hier ist noch eine Truhe für später. Oh, das sieht nicht gut aus, Freunde. Vor allem, wenn sich der Part dem Ende neigt und ich bin hier überhaupt noch nicht weiter. Oh. Ja, das war definitiv ein Fehl. Scheiße. Nein, nochmal zurück! Komm schon, du musst mich nochmal zurückbringen, Kazooie. So machst du das richtig. Wieso bewegt das? Oh, es hat sich wieder bewegt, hey. Muss das denn sein? Ah, jetzt die ganze Scheiße nochmal von vorne, wa? Trotzdem frage ich mich jetzt, wenn ich den bewege, kann ich... Der und der bewegt sich nicht, okay, wieso auch immer. Ich meine, ich habe doch hier... Der mittlere ist nicht aktiviert. Ach so, es stoppt hier automatisch. Ja, so. Wenn ich jetzt also... Was passiert dann? Stoppen die da hinten. Dann stoppt der erste genau da und der letzte stoppt da hinten, was ich ja eigentlich nicht will. Kann ich mehrere aktivieren? Nee, geht auch nicht. Geht wirklich immer nur einer, wa? Also heißt doch das eigentlich für mich, obwohl... Wenn ich den aktiviere, dann geht der hintere nicht mehr weiter. Bewegt sich eigentlich der in die andere Richtung oder was? Dann würde das doch einigermaßen Sinn geben. Einen Weg habe ich jetzt geschafft. Das war jetzt nicht der, den ich unbedingt wollte. Dazu gleich mehr. Wo ist eigentlich der andere abgeblieben? Hä? Ich habe doch da noch ein drittes Stück. Wieso ist denn das jetzt da hinten? In dem da? Da muss ich wohl auf alles Acht geben, wa? Ja, und jetzt gehst du wieder, oder was? Ich will jetzt erstmal schaffen, dass der da hinten sich bewegt. Ja, jetzt bewegt er sich. Jetzt klappt's wieder. Ups. Ach so, der geht immer so weit. Ah, alles klar, alles klar. Okay, das Rätsel habe ich jetzt gelöst, Freunde. Jetzt weiß ich, wie es geht. Und was ich nämlich meine, seht ihr im nächsten Part von Zelda Skyward Sword. Dann lösen wir das Rätsel. Also, bis gleich.